Ah! Sali zusammen, was machen denn die da? Sind ihr auf dem besten Zweitkanal von der Schweiz? Das stimmt. Welcome back zu einem neuen Video hier auf dem besten Zweitkanal von der Schweiz. Ihr wisst es, liebe Leute. Wieso nehme ich das Video nicht im Stream auf? Das ist in der Tat eine gute Frage. Und zwar ist morgen der letzte Stream auf YouTube und der Maelo und der Elias sind bei mir zu Gast. Das heisst, wir können ein bisschen weniger Videos anschauen. Und darum habe ich gedacht, schaue ich das Video von Maelo. Ich spende 200 Franken an kleine Schweizer Streamer. Schauen wir das einfach jetzt an. Ich habe schon jetzt absolut keinen Bock mehr auf das Video. Und, Leute, ich habe jetzt immer das Täschchen an, wenn ich streame oder reacte, weil das Täschchen ist eben in der Tat ein sehr wichtiges Utensil. Da innen befinden sich eben die Cringe-Brille. Und die Cringe-Brille, die muss man beim Maelo gerade das eine oder andere Mal zücken. Und wenn die nicht bereit bist, dann bin ich nicht bereit. Und genau darum schauen wir jetzt das Video an. Da oben streamt Maelo noch. Er hat vorhin auf mein Video reacted, hat nur Scheiße gelabert. Darum werden wir jetzt auch nur Scheiße labern. Alles easy, Digga. Let's go. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf dem Kanal. Jetzt wahrscheinlich im Titel schon gesehen. Heute machen wir etwas ganz Spezielles, was wir auf dem Kanal hier noch nie gemacht haben. Und zwar 15 Minuten müssen wir uns jetzt das geben. 15 Minuten. Maelo? Ich erwarte 15 Minuten Hochspannung, als wäre es eine Stromleitung. Wir machen kleine schweizerdeutsche Twitch-Streamer glücklich. Und zwar haben wir das Budget von 200 Franken vorgenommen und Der Richie Boss. Ey, ohne Scheiß, Maelo, bist du wirklich so reich oder hast du das Geld auch von den Streaming Donations genommen? Hätte ich 200 Stutz zum Ausgeben? Hätte ich 200 Stutz zum Ausgeben? Nein. Wir stellen mit dem Geld den Streamer ein paar kleine Challenges. Es soll nicht allzu easy sein, das Geld zu bekommen. Und dann probieren wir es eigentlich trotzdem glücklich zu machen. Und ja, es sind nicht ganz die 8000 Euro, die ein Monty in einem Video verballern kann, aber hey, es zählt doch Geste, oder? Nee. Aber dafür wird das Video fresh. Und dann fangen wir direkt mit dem Video an. Let's go. So, Let's go. Okay. Ah, der Maelo hat jetzt übrigens auch Sponsorship von Offers. Sei ihm absolut nicht gegönnt. Oh, ich habe jetzt schon unser erstes Opfer gefunden. Lul. Und zwar ist der Oha. Ein Basler. Hat ein nices Streaming-Setup als ich. Let's go. XS Basler und er streamt gerade Call of Duty Warzone. Einen ausgeknockt. Durch den Baum, durch den Baum. Normal. Hilf mir, hilf mir, hilf! Ich hol mich selber. Wieso redet der St. Gallen oder Thurgau Deutsch? Jetzt habe ich gemeint, es ist ein Basel, Digga. Schon enttäuscht von dem Video. Sie kommen. Und einer links. Hä? Und links führen? Dann wollen wir doch gerade mal drin gehen und immer eine kleine Spende da lassen. So, ich habe mir jetzt gerade 1 Franken gespendet und seht, Ein Stutz hat er ihm einfach gegönnt. Aber nicht zu viel. Maelo, nicht zu viel spenden. Ein Stutz maximal. Ein Stutz maximal. Jo, ich weiß, es kommt dann noch mehr, aber. Wenn du dir mit Fallschaden selber killst. Jetzt alles selber vor, alles selber vor. What the fuck? Der hat einfach über 1 Euro donated und gesagt, wenn ich mich durch Fallschaden töte, komme ich 50 Franken über. Mach das. Komm. Also mach. Ja, easy. Er macht es wirklich, er geht jetzt aufs Dach. Er geht aufs Dach. Du. Und er killt sich. Ah, Digga, für 50 Stutz, Mann. Lohnt sich nicht. Löscht dich. Ob ich die darf wiederbeleben oder nicht. Weiß nicht. Er darf mich schon wieder beleben. Das ist eigentlich egal. Es geht jetzt um die Challenge, oder? Spring auf mich. Wirf dann noch meine Paletten, aber Komm, spring auf mich. Das bringt nichts. Juhu! Lass mich einfach liegen, lass mich einfach liegen. Geile Sieg. Jetzt hat er einfach müssen rausgehen und nicht donaten, holy shit. Geile Sieg. Okay, aber jetzt hole ich natürlich eine Spende. Hier Spenden, zack, jetzt holen wir die Spende raus. 50 Franken Spende für den Boy. Er lebt zwar wieder, wie seine Kollegin wiederbelebt hat, aber hier 50 Franken Spende. Abfahrt, let's go, Digga. Okay, jetzt habe ich gespendet, okay. Jetzt sind wir gespannt. Jetzt sind sie hoch. Ehrenmann. Maelo, merci, vielen Dank. Ich muss sagen, dass ich seinen Namen irgendwo schon mal gelesen habe. Ah, eben, das haben wir noch gedacht gehabt. Kennt ihr ihn oder nicht? Am Anfang hat er ihn nicht gekannt, aber jetzt kommt's. Der Maelo ist natürlich in der Schweizer Streaming-Szene sehr, sehr unterwegs, wie die Mara im Nachtleben von Zürich. Ja, aha, er kennt sogar mich. Auf YouTube, sympathisch. Aber eben, ich finde es jetzt zum Beispiel auch nicht schlimm, dass er jetzt nicht extrem ausgerastet ist für die 50 Stutz. Ich meine, vielleicht macht er eine Lehre, macht er wissen was. Und für ihn sind vielleicht die 50 Franken nicht die Welt. Für mich sind die 50 Franken jetzt Geld gewesen und relativ viel für mich. Für mich sind die 50 Franken jetzt ja nichts gewesen. Ich tue das ab und zu mal donaten. Ja gut, man muss sagen, Maelo im Stream läuft auch einfach. Ah, bekommt die Donations. Für ihn ist das kein Problem. Gewesen, dass ich zu Hause jetzt hole. Ich finde ein sehr korrekter Typ, ein chilliger Typ, der XS Basler. Und ich habe es witzig gefunden, wie Der Name wirklich bis aufs Maximalste unsympathisch, Digga. Der muss geändert werden und zwar auf XS Thurgau. Ich weiß nicht, ist es Thurgau-Deutsch oder ist es Zürich-Deutsch? So eine Mischung, gell? So eine Mischung ist es gewesen. Wie er das direkt gemacht hat, sich direkt umgebracht hat und jetzt stirbt er gerade. Ja, der ist schon links an der Mauer. Alter, wieso hast du wieder 14K? Ne, aber auf jeden Fall sympathischer Typ. Er lässt sich nicht fest ablenken von meinem Scheiß, den ich da hier mache. Extra von einem YouTube-Video. Aber wahrscheinlich hat er noch nie in seinem Leben 50 Franken leichter verdient als heute. Legend, aber hey, sehr sympathischer Typ. Ein paar Sekunden später. LOL, den kenn ich sogar. Alter! LOL, what the fuck. Weißt du, wer der ist? Nein. Das ist der Schweizer Reaction Boss. Oha, hat er von mir geredet? Oha, hat auch von mir geredet, geile Siech. Aber lustig. Jetzt glatt, ja. Er findet es absolut nicht witzig. Oha, abgehoben. Aber bevor wir jetzt zu der nächsten Person kommen, nochmal ein bisschen Werbung in eigener Sache. Sei ihm gegönnt, jetzt kommt sein Twitch-Kanal. Und zwar ab dem Mittwoch, ab dem 1. Juli, streamen ich, der Adi Totoro und der Mr. Elia auf Twitch. Also hier Twitch @MaeloRomani, da könnt ihr mir auf jeden Fall folgen. Ey, ohne Scheiß, folgt dem Maelo auf Twitch, aber folgt vor allem am Elia auf Twitch. Ey, folgt uns allen auf Twitch, wir streamen Sonntag, Montag, Dienstag und immer wenn wir Zeit haben, streamen wir. Es wird nice, es wird wild. Schreibt jetzt schon mal in den Kommentar, welche Spiele wir sollten spielen. CSGO, Minecraft. Schreibt es in den Kommentar, wird nice. Heute, jetzt, wo das Video rauskommt, ist der letzte Stream auf YouTube. Der letzte Stream auf YouTube und nachher auf Twitch. Würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr auf Twitch am Start wäret. Wäre sehr, sehr geil. Kuss, Kuss, Kuss. Und dann pushen wir auch mal ein bisschen die schweizerdeutsche Twitch-Szene. Jetzt auf jeden Fall nötig. So, ein Twitter-Post und ein paar Stunden später bin ich jetzt endlich zurück am PC und ich habe eine weibliche Twitch-Streamerin auf Schweizerdeutsch gefunden. Naja, sie macht auch auf Englisch, aber auf Schweizerdeutsch. Es ist lang gegangen, bis ich jemanden gefunden habe. Es gibt wirklich Real Talk fast Ja, er hat einfach jemanden gebraucht fürs Thumbnail. Er hat einfach eine Frau fürs Thumbnail vom Video gebraucht. Und jetzt hat er sie gefunden. Wie viele Zuschauerinnen hat sie? Zuschauerinnen, Zuschauer. Sehe ich absolut nicht. Okay. Hey! Keine Schweizer Streamerinnen. Aber ich habe eine gefunden. Sie heißt Sailor Sunny, Sailor Suni. Keine Ahnung, wie man das ausspricht. Ich weiß noch nicht genau, was für eine Challenge und wie viel Geld ich da rausholen. Das muss ich jetzt zuerst noch mal rausfinden. Hello. Sie zockt auf jeden Fall Overwatch und das einzige Wort in den letzten 2 Minuten ist Hello gewesen. Also, viel geschnurrt wird in dem Stream nicht. Sie hat auch 2 Zuschauer, vielleicht eh und sie ja selber. Aber ich hau jetzt mal Donation aus und sage, wenn sie... Aber das ist auch etwas, was ich nicht verstand. Wieso redet man in einem Stream nicht? Ein Stream ist doch da, um Leute zu unterhalten und sonst kannst du einfach mit Kollegen spielen. Oder bin ich lost? Bin ich lost? Leute, bin ich lost? In einem Stream tut man doch reden. Und sonst musst du nicht streamen. Ab der Donation 1 Minute lang überlebt, also nicht stirbt. Lul. Wenn sie das schafft, dann gibt's 100 Stutz. Let's go. So, ich habe jetzt einen Frank rausgehauen. Ich hoffe, es kommt irgendwie bei ihr angezeigt. Ich weiß es nicht, keine Ahnung, ob sie den Stream eingestellt hat oder wisst ihr was. Ich hoffe, der Franken wird bei ihr angezeigt. Aber der Maelo ist einfach ein Ehrenbruder, Alter. Er geht einfach donaten, finde ich nice. Finde ich nice. Holy shit. Hallo? Digga? Die ist so am Tryharden, Alter. Holy shit. Die ist am Tryharden wie ich auf TikTok. Ich spende Franken, es kommt einfach nicht angezeigt. Perfekt. Sie checkt es auch nicht. Ich habe dir gerade Franken gespendet, aber es wird nicht angezeigt. Oh, danke vielmals. Sorry in dem Fall. Aber ich habe gerade ein E-Mail bekommen. Okay, ist jetzt gelesen. Dann muss ich in der nächsten Runde eine Minute lang überleben. Ab dann, wo ich sage, wenn was ich muss überleben. Eventuell gibt's eine 100 Stutz Donation. Let's go. Ich sage, ab wenn 1 Minute. Nimmt sie das an? Nimmt sie das an? Hoffentlich liest sie ja den Chat, Digga. Bro, die ist so fett am Tryharden. Holy shit, man. Sie liest den Chat nicht. Hallo? Sie schreibt einfach. Die Runde hat angefangen. Die Runde hat angefangen. Hallo? 100 Stutz? Es juckt sie nicht. Sie liest den Chat einfach nicht. Ja, moin. Perfekt. Jetzt ist sie tot. Jetzt checkt der Chat aus. Ah, jetzt. 5 viewers. Hello, everyone. Bro, die ist so im Film, die ist so im Overwatch-Film, Digga. Das ist schon fast ganz ein bisschen cringy Szene. Sie liest noch jetzt nicht. Ist gut? Fragezeichen. Ist gut, okay, passt. Okay, ich sage ab wenn in Minuten. Okay, bester Satz. Okay, ist gut. Okay, nice, okay, nice. So, eine neue Runde hat angefangen. Und jetzt schreiben ihr gerade 1 Minute ab jetzt. Und ab dann, was sie sieht, ab dann muss sie 1 Minute überleben. Ich mache hier noch einen Timer. Wenn sie das schafft, dann bekommt sie 100 Franken. Wenn nicht, ja, sehen wir noch. Oha. Dann sehen wir es noch. Oha, 100 Stutz, Digga. 2 Minuten 20. Ab jetzt 2 Minuten. Nein, das hat noch nicht Ab so. jetzt. Okay. Let's go. 1 Minute, das ist nicht so Oh, viel. damn. Nicht so viel. 58 Sekunden, okay. Jetzt muss sie überleben. Jetzt will ich Bro, ich habe keinen Plan von dem Spiel. Ist 1 Minute lang zum Überleben und ist das wenig. Ich habe absolut keinen Plan, Digga. Gespannt. Auf Overwatch habe ich nicht oft gezockt. Ich habe so ein bisschen mal gezockt am Anfang, aber ich kenne mich jetzt nicht extrem aus. Sie muss ja nicht so lange überleben. Einfach ein bisschen legit spielen. Uff, sie geht direkt drin. Oh mein Gott, sie. Oha, sie geht ins Battle drin. Oh, noch 39 Sekunden. Bro, ich will mich einfach verstecken. 29 Sekunden. Aufgeregt. Nein! Sie stirbt! Sie schafft es nicht! Nein! Nein, sie hat es nicht geschafft! Oh, da müssen wir für die Dame einfach ein Trauerlied spielen. Oh. Nein. Wieso bist du gestorben? RIP. Die Rechnung vom Ohrarzt könnt ihr dann an mich schicken. Nice. Was ist die Challenge? Ja, wenn ich 1 Minute überlebe, bekomme ich was. Ja, scheiße, sie hat nur 10 Sekunden hier noch gefällt. Hey, aber weißt du was? Sie Eben, jetzt muss er fast spenden. Aber ich wette, er spendet auch. ist einfach reingegangen. Sie hat einfach hier können campen oder so irgendwo. Dann würde ich sagen, komm, wir holen auf jeden Fall schon mal an 50 raus. Die Runde ist fertig und jetzt holen ich die Spende raus. 50 Stutz. 50 Stutz sind raus, Digga. Uff. Die sieht's nicht. Die wird's nicht sehen. Okay. 50 Stutz rausgegangen. Holy shit, bin ich spinnen eigentlich oder was? Oh mein Gott! Oha. Dankeschön! Hast du jetzt gesehen? Wo ist die Benachrichtigung? Oh, Das war's komplett, Digga. normalerweise geht's. Ey, die wissen, wenn ich stream, bin ich ja maximal lost. Aber es ist ja wirklich das andere. Es ist das andere lost. So geil. Oh mein Gott, tut mir echt leid. Aber ich gebe dir gerne einen Shoutout im Insta. Shoutout im Insta. Null? Nein, Der Milo hat sich gerade so gedacht, brauche ich nicht, ich bin zu fame. nein, das brauche ich nicht. Danke vielmals nochmal. Du hast mir eine riesen Freude gemacht. Und mir auch den Lebensmitteleinkauf leichter gemacht. Sie kommt aus dem Graubünden da oben runter. Dankeschön. Oha. Oha, was? Der Lebensmitteleinkauf einfacher gemacht. Hey, ja, aber das ist doch schön. Ich meine, sie freut sich extrem, sie hat sich noch entschuldigt, dass es nicht angezeigt ist gekommen. Hey, scheiß auf das. Es freut mich, hat sich auch Freude gemacht. Und weiter streamen, weiter streamen, weiter streamen. Wir brauchen mehr Schweizer Streamer. Aber sehr, sehr nice. Super, danke vielmals. Falls du weitergehst, danke nochmal. Ich wünsche dir ganz einen schönen Abend. Ja, danke dir. Ich gehe noch mal ein bisschen auf die Suche nach irgendwelchen anderen Schweizer Streamer. Ich hoffe, ich finde noch jemand anderes. Bitte. Hallo Milo Romani. Sali. Der ist rum, der ist rum. Nach langem Suchen habe ich jetzt eben nochmal einen anderen Das ist schon krass, man. In der Schweiz musst du einfach lang suchen. Und irgendein ist nach 4 Tagen findest du dann wieder mal einen. Schweizer Streamer gefunden, und zwar Digga. den Captain Hat, CPT Hat, ja, keine Ahnung, wie man das ausspricht. Auf jeden Fall gibt's halt einfach nicht so viele Streamer, die live streamen, aber ich habe jetzt ihn gefunden. Auf jeden Fall gibt's nicht so viele Streamer, die live streamen. Ja. Quote of the Day. Er gamet hier Super Mario Maker 2, eigentlich noch ein geiles Game, kennen wir einfach absolut nicht damit aus. Und vielleicht holen wir ja bei ihm die 100 Stutz raus, wenn er die Challenge schafft, ja oder nein. Ich muss mir noch eine Challenge überlegen. Weißt du was, ich kenne jetzt das Game nicht so gut, darum fragen wir doch immer mal, was gibt es für geile Challenges? Komm, ich frage ihn gerade mal. Aber man muss auch sagen, man muss die Leute respekten, die hier jetzt für 6 Leute streamen. Crazy, Digga, crazy. Also das hat es nicht abgehoben dürfen für mich, aber ich finde das so krass. Wenn die das Jahr für Jahr machen und auch fast niemand zuschaut. Weißt du, was ich meine? Würde ich wahrscheinlich nicht machen. Was gibt es für lustige Challenges, die du in diesem Game könntest machen? Das fragen wir jetzt einfach immer. Vielleicht beantwortet er das ja. Der Hübschling. Normal gespielt und immer probiert, Weltrekord zu holen. So, ich habe mir gerade einen Frank rausgehauen und gesehen, er liest jetzt gerade vor. Er liest jetzt gerade Weltrekord, Digga. vor. Ich habe mir jetzt einen Frank rausgehauen und ihm Challenge gestellt. Er ist lost! Er ist lost! Bro, die sind so am Tryharden alle. Digga? Wieso liest heute niemand meine Donations vor? Willst du mich verarschen oder was? Benachrichtigung bekommen. Und er hat auch eine Benachrichtigung bekommen. Das war's komplett, Digga. Also, das Vorlesen. Für einen Franken. Haben wir hier einen Basler? Wir haben einen Basler, gell? Wir haben einen Basler. Ja. Ich glaube, wir haben einen Basler. Ah, hier! So muss es sein. Hier ist es, okay. Wenn du IMNE-Level innerhalb wo 5 Münze Weltrekord husch, denn bechunsch 100 Schweizer Franken. What the fuck? In einem Level, innerhalb von 5 Minuten. Irgendeinem Level. Ja, scheiß drauf, einfach irgendein Level, ja. Das Level von deiner Rival, der denkt sich, oh, was ist das für ein Typ in meinem Chat, der mir 100 Schutz anbietet, für irgendetwas zu zocken. Ich muss einfach den Weltrekord holen. Wahrscheinlich ist es easy, oder vielleicht ist es nicht easy, ich weiß nicht, keine Ahnung. Er macht auf professionell noch einen Timer drin, oha. Oha! Oha! Mit Timer, Digga. Holy shit, ich wüsste nicht mehr, wie man das macht. Wieso dass das macht? Alex and Emily's Hard-Earned Level. 22 Sekunden, also komm, probieren wir es mit dem. Okay. Es ist vom... ich weiß nicht genau, was es für ein Deutsch ist, Digga, Mann. Wieso will ich das immer wissen? Ich glaube, Baselbiet, das klingt wie Baselbiet. Hey, let's go. 5 Minuten hat er Zeit. 5 Minuten hat er Zeit für das Level, den Weltrekord zu schaffen. Der Weltrekord liegt bei 22 Sekunden oder irgendetwas. Er muss jetzt zuerst einmal herausfinden, wie das Level überhaupt funktioniert. Glaube nicht. Aber Digga, ist das so einfach, um den Weltrekord zu brechen? Oder? Ich verstehe absolut nicht. Ich verstehe nicht, was er macht. Und... Mamma mia! Das war's komplett, Digga. Okay. Zweiter Try. Ich komme noch jetzt nicht nach. Bro, ich check so nichts von dem Spiel, Digga. Wie der Milo. Also ich, nein, und Scheiß von so Sachen, kein Plan. Okay, 22 Sekunden. Das wird eigentlich machbar sein. Bro, der hat doch jetzt gerade etwa 50 Sekunden. Oh, für das gerade bin ich lost. Eigentlich machbar sein, let's go! Okay, die dritte Runde oder so, was macht er? Jetzt hat er 22 Sekunden, sollte eigentlich machbar sein. Let's go, Digga, komm! Bitte. Let's go, Bro, ich bin hyped! Ich bin ohne Scheiß gerade hyped. Wieso sage ich bitte, ich bin 100 Franken ärmer? Ja, scheiß drauf. Komm, let's go! Komm! Ich bin mehr gespannt als er. So, komm jetzt! Ja, das ist... Ja, ich weiß nicht, ob das ist das... Das ist länger, oder? Komm jetzt! Oh mein Gott, Alter! Hä? Ich glaube, das wär's gewesen. Ist es, also ist fertig, das Level ist fertig. Hat das geschafft? Wenn nicht, habe ich noch etwa 2,5 Minuten. Wie entspannt kann man sein? Ich check grad... Ich check nicht, Digga! Bro, Super Mario und ich. Ja, er hat den Weltrekord geholt! Bravo! Ich kann das sogar aktivieren! Milo, du nicht überweisen. Wieso? Ich find's cool, dass du so kompetitive Gedanken hast, aber du ja nicht überweisen. Du ja nicht überweisen. Auf Aufforderung angelehnt. Du tust nicht überweisen. Wenn du jetzt überweisest, dann hast du ein Problem, Digga. Dann hast du ein Problem. Jetzt hat er es noch das zweite Mal. Das zweite Mal hat er es auch noch knackt. Und hat nochmal einen Weltrekord rausgeholt. Ne, also er hat zweimal den Weltrekord rausgeholt. Digga, ich muss dir gleich etwas spenden. Ich hab's gesehen, ich mache es so. Scheiß drauf. Du kannst mir so mit zurück überweisen, wenn du das unbedingt willst. Aber hey, ich hab's gesehen und ich halte mich dran. Und ich mache natürlich auch das Video. 100 Stutz. Yes. Abgemacht ist abgemacht. So, wir haben 100 Stutz rausgeholt. Abgemacht ist abgemacht. 100 Stutz. Das ist tiltet. Das hat... Jetzt hast du das Problem. Jetzt hast du 100 Stutz gesponsert. Jetzt hast du das Problem. Was seht ihr jetzt? Was seht ihr? What the Abgemacht fuck? Ist abgemacht. Nee, Das ist nice. Okay. Ja. Ich tue dir das zurücküberweisen. Ja, Dankeschön. Klar! Dankeschön. Und das ist sehr nett von dir. Was für ein Ehrenbruder. Was für ein absoluter Ehrenbruder. Also der Milo. Aber ich überweise das wieder zurück. Dankeschön. Merci vielmals. Ist für das YouTube-Video. Echt? Ah, das ist für das YouTube-Video. Aber wie hat der geheißen? Mr. Irgendetwas macht doch das auch so etwas. Nein, ich will das nicht. Ich meine, ich mache das gern, aber also Dings, spielen oder irgendwie im YouTube-Video auftauchen, aber ich will kein Geld dafür. Danke vielmals. Ja, hey, Er macht einfach alles gratis, Digga. Ehrenbruder. Aber hure sympathischer Dude, Mann. Guter Dialekt, man kann sich unterhalten. Alles easy. Bist ein sympathischer Typ und ich gönn dir das. Musst nicht zurücküberweisen. Wenn er, merci, also wie sagt man das? Milo Romani. Milo Romani, danke vielmals. Er hat mich challenged, da einen Weltrekord zu holen innerhalb von 5 Minuten. Hat, dass er 100 Franken überweist und hat es effektiv gemacht. Was ich eigentlich für nicht so nötig finde, aber egal. Dankeschön. Kuss, Kuss, Kuss. Hey, danke dir. Sehr, sehr geil. Wir jetzt im 100 Stutz da gelassen. Es ist ein sehr sympathischer Typ gewesen. Ich muss sagen, ein sehr, sehr sympathisches Kerlchen ist er gewesen. Und wir können nicht erwarten, dass jeder und jede irgendwie komplett ausrastet und durchdreht und so. Die eine hat uns gesehen, dass es ein bisschen einfacher ist für sie, ein Lebensmittel einzukaufen. Also das ist schon mal ein sehr, sehr Der Milo hat die Lebensmittel gesaved. Sehr wildes Video, ich gebe mir jetzt den Schluss nicht. Doch, den ganzen Schluss geben wir noch, das ist ein Einspielen. Ciao! Carsten! Was ist denn mit Carsten los? Das sieht gar nicht gut aus. Hey, hallo! Einspielen! Nice. Geil, da komm, abbrechen. Ja, habe ich übel gefühlt. Habe ich wirklich gefühlt. Das war auch mega spannend gewesen zum Mitfiebern. Nächstes Mal kannst du bitte 200 Stutz an mich spenden im Stream. Aber bitte nicht ins YouTube-Video nehmen. Bitte nicht ins YouTube-Video nehmen. My heart just got stuck between these loops. My mind got stuck in between these groups.